Psalm 16. Ein Gedicht von David. Beschütze mich, Gott, ich vertraue auf dich. Ich sagte Jahwe, du bist mein Herr, du bist mein einziges Glück. An den Heiligen im Land, den Herrlichen, an denen freue ich mich. Schwer gestraft sind die, die hinter Götzen her sind. Für Götzen spende ich niemals Trankopferblut, und nie kommt ihr Name in meinen Mund. Mein Hab und Gut bist du, Jahwe, und auch meine Zukunft gehört dir. Du hast mir ein herrliches Land zugeteilt, einen wunderschönen Besitz. Ich preise Jahwe, der mich immer berät, auch nachts mahnt mich mein Inneres, ich habe ihn ständig vor mich gestellt. Und er steht mir bei, so bleibe ich fest. Ich freue mich sehr, mein Inneres wird von Jubel erfüllt, und auch mein Leib ist geborgen in ihm. Denn du gibst mich nicht dem Totenreich preis, dein Frommer wird die Verwesung nicht sehen. Du zeigst mir den Weg, der zum Leben hinführt, und wo du bist, hört die Freude nie auf. Aus deiner Hand kommt ewiges Glück. Psalm 17. Ein Gebet von David. Jahwe, hör auf die gerechte Sache, horche auf mein Schreien, vernimm mein Gebet. Meine Lippen lügen nicht. Von dir wird mein Freispruch kommen, denn du siehst, dass ich aufrichtig bin. Prüfst du mein Herz, suchst du mich heim in der Nacht, forscht du mich aus, findest du nichts. Mein Denken ist so wie mein Reden. Ich halte mich an dein Wort im Treiben der Menschen und hüte mich vor dem Weg des Verbrechers. Ich richte mich immer nach deinen Spuren und weiche keinen Schritt davon ab. Ich rufe dich an, mein Gott, du hast eine Antwort für mich. Hab ein offenes Ohr und höre meine Worte. Zeig die Wunder deiner großen Liebe, du Retter derer, die bei dir sich bergen vor dem Feind. Behüte mich so, wie man den Augapfel schützt, gib mir Zuflucht unter deinen Flügeln vor den Verbrechern, die mir Gewalt antun, vor meinen Feinden, die mich umgeben. Ihr Herz ist ohne Mitgefühl, ihr Mund führt vermessene Reden. Jetzt schleichen sie um unsere Schritte und reißen uns gleich zu Boden, wie Löwen, die auf Raub aus sind, wie junge Löwen lauern sie im Versteck. Steh auf, Jahwe, und komm dem Verbrecher zuvor, zwing ihn zu Boden und rette mich mit deinem Schwert. Rette mich vor diesen Leuten, mit deiner starken Hand, Jahwe. Ihr Teil ist im Leben dieser Welt. Gib ihnen, was sie verdienen, fülle ihren Bauch damit, dass ihre Söhne genug davon haben und noch den Enkeln davon lassen. Doch mich lässt du gerecht vor dir sein, und ich darf dich sehen. Wenn ich erwache, will ich mich satt sehen an dir. Psalm 18. Dem Chorleiter von David, dem Diener Jahwes, der Jahwe dieses Lied sang, nachdem er ihn vor Saul und allen anderen Feinden gerettet hatte. An dem Tag sang er: Ich liebe dich, Jahwe, du meine Stärke, Jahwe, mein Fels, mein Schutz und mein Retter, mein Gott, meine Burg, in der ich mich berge, mein Schild, meine Zuflucht und mein sicheres Heil. Ich rufe, Jahwe sei gelobt, schon bin ich von meinen Feinden befreit. Ich war in den Fesseln des Todes gefangen, Sturzbäche des Unheils erschreckten mich, mit Stricken des Todes war ich gebunden, die Todesfalle schlug über mir zu. Ich rief zu Jahwe in meiner Angst, schrie um Hilfe,
zu meinem Gott. Er hörte mich in seinem Tempel, mein Hilfeschrei drang an sein Ohr. Da wankte und schwankte die Erde, es zitterten die Gründe der Berge, sie bebten, denn er wurde zornig. Rauch stieg auf von seiner Nase, und Feuer schoss aus seinem Mund, glühende Kohlen sprühten hervor. Er neigte den Himmel tief auf die Erde und fuhr auf dunklen Wolken herab. Er flog auf einem Cherub, er schwebte auf den Schwingen des Sturms. Er hüllte sich in Finsternis wie in ein Zelt, in Regendunkel und schwarzes Gewölk. Vor seinem Glanz zogen die Wolken vorbei mit Hagel und feuriger Glut. Im Himmel ließ Jahwe den Donner grollen. Laut dröhnte die Stimme des Höchsten mit Hagel und feuriger Glut. Er schoss seine Pfeile und verjagte die Feinde, er schleuderte Blitze und verwirrte sie. Da zeigten sich die Betten des Wassers, die Fundamente der Welt wurden entblößt, vor deinem Drohen, Jahwe, vor dem Schnauben deines zornigen Atems. Aus der Höhe griff seine Hand nach mir, sie faßte mich und zog mich aus der Flut. Er entriß mich den mächtigen Feinden, die stärker waren als ich und mich haßten. Sie überfielen mich am Tag meines Unglücks. Doch Jahwe wurde mein Halt. Er führte mich hinaus ins Weite, befreite mich, weil er mich mochte. Jahwe hat mir meine Treue vergolten, mich nach der Reinheit meiner Hände beschenkt. Denn ich hielt mich an die Wege Jahwes, fiel nicht schuldig von meinem Gott ab. Seine Gebote standen mir immer vor Augen, seine Befehle wies ich nicht von mir weg. Ich lebte ohne Tadel vor ihm und nahm mich in Acht vor der Sünde. So hat Jahwe mir meine Treue vergolten, denn meine Hände waren rein. Einem Gütigen zeigst du dich gütig, einem treuen Mann treu. Dem Reinen zeigst du dich rein, doch dem Falschen bist du verdreht. Ja, du rettest das gebeugte Volk, doch stolze Augen zwingst du nieder. Ja, du lässt mein Lebenslicht brennen. Jahwe, mein Gott, macht das Dunkel mir hell. Ja, mit dir überrenn ich ein Heer, mit meinem Gott überspring ich die Mauer. Ja, Gott, sein Weg ist tadellos, Jahwes Wort ist unverfälscht, ein Schild ist er für alle, die Schutz bei ihm suchen. Ja, wer ist Gott, wenn nicht Jahwe? Wer ist ein Fels, wenn nicht unser Gott? Dieser Gott ist meine Kraft, er macht meinen Weg tadellos, er macht meine Füße gazellenflink und standfest auf allen Höhen. Er lehrt meine Hände das Kämpfen und meine Arme den Bronzebogen zu spannen. Du gabst mir den Schild deines Heils und deine Hand hat mich gestützt, deine Demut machte mich groß. Du schafftest Raum meinen Schritten, meine Knöchel blieben fest, ich jagte meinen Feinden nach und holte sie ein. Erst als sie vernichtet waren, kehrte ich um. Zerschmettert habe ich sie, sie stehen nicht wieder auf, sie fielen tot vor meine Füße. Du versorgtest mich mit Kraft zum Kampf, zwangst meine Gegner unter mich nieder. Du hast meine Feinde zur Flucht gezwungen, ich konnte meine Hasser vernichten. Sie schrien, aber da war kein Retter, zu Jahwe, doch er hörte sie nicht. Ich zerrieb sie wie Staub vor dem Wind, leerte sie wie Straßendreck aus. Du hast mich den Streitigkeiten des Volkes entrissen, hast mich zum Haupt der Völker gesetzt. Ein Volk, das ich nicht kannte, dient mir. Sie hörten mir zu und gehorchten sofort. Ausländer kamen und krochen vor mir. Zitternd kamen sie aus ihren Burgen und gaben ihren Widerstand auf. Jahwe lebt. Gepriesen sei mein Fels, erhoben der Gott meines Heils. Denn Gott hat mir Rache verschafft, hat mir die Völker unterworfen und mich gerettet
vor zornigen Feinden. Du hast mich über meine Gegner erhoben, mich vom Mann der Gewalttat befreit. Darum will ich dich loben, Jahwe, deinen Ruhm vor den Völkern besingen, der seinem König große Siege verschafft, der seinem Gesalbten Gnade erweist, David und seinen Nachkommen allen. Psalm 19. Dem Chorleiter, ein Psalmlied von David. Der Himmel rühmt die Herrlichkeit Gottes, und seine Wölbung bezeugt des Schöpfers Hand. Ein Tag sprudelt es dem anderen zu, und eine Nacht gibt der Nächsten die Kunde davon. Sie sagen kein Wort, man hört keinen Laut, und doch geht ein Klingen über die Erde, ein Raunen bis zum Ende der Welt. Und am Himmel hat er die Sonne hingestellt. Wie ein Bräutigam am Hochzeitstag kommt sie heraus, und wie ein strahlender Sieger betritt sie die Bahn. An einem Ende des Himmels geht sie auf und läuft hinüber bis zum anderen Rand. Nichts bleibt ihrem feurigen Auge verhüllt. Das Gesetz Jahwes ist vollkommen. Es gibt der Seele neue Kraft. Das Zeugnis Jahwes ist verlässlich. Es macht den Einfältigen klug. Die Befehle Jahwes sind richtig. Sie erfreuen das Herz. Das Gebot Jahwes ist rein. Es schenkt einen klaren Blick. Die Ehrfurcht vor Jahwe ist echt und hat für immer Bestand. Die Bestimmungen Jahwes sind wahr und sie sind alle gerecht und wertvoller als das reinste Gold und süßer als der beste Honig. Auch dein Diener wird dadurch gewarnt, und jeder, der sie befolgt, wird reich belohnt. Wer kann schon merken, wie oft er versagt? Vergib mir auch die verborgene Schuld und halte mich vor dem Hochmut zurück, dass er nie über mich herrscht. Dann stehe ich ohne Tadel da und werde vor großem Unrecht bewahrt. Mögen die Worte, die ich sage, und die Gedanken, die ich fasse, dir gefallen, Jahwe mein Fels und mein Erlöser. Psalm 20. Dem Chorleiter, ein Psalmlied von David. Jahwe gebe dir Antwort am Tag der Not. Der Name von Jakobs Gott möge dich schützen. Er sende dir Hilfe vom Heiligtum her, unterstütze dich von Zion aus. Er möge an deine Speisopfer denken, nehme dein Brandopfer gnädig an. Er gebe dir, was dein Herz begehrt, er lasse deine Pläne gelingen. Dann wollen wir jubeln über dein Heil, im Namen unseres Gottes die Fahne erheben. Jahwe, erfülle all deine Bitten. Jetzt weiß ich, dass Jahwe seinem Gesalbten hilft. Aus seinem heiligen Himmel erhört er ihn. Durch die Machttaten seiner rettenden Hand. Die einen denken an Wagen, andere an Pferde. Wir aber nennen den Namen von Jahwe, unserem Gott. Jene krümmen sich und fallen. Wir aber stehen und halten Stand. Hilf, Jahwe, hilf, o König! Erhöre uns am Tag unseres Rufens. Kapitel 4. Hört, ihr Söhne, auf die Mahnung des Vaters. Merkt auf, damit ihr Einsicht lernt, denn gute Lehre gebe ich euch. Schiebt meine Weisung nicht weg. Als ich ein kleiner Junge war, zart und einzig vor meiner Mutter, da hat mein Vater mich schon unterwiesen. Er sagte, präg dir meine Worte ein, bewahre meine Gebote und lebe danach.
erwirb dir Weisheit und Verstand. Vergiss sie nicht und richte dich nach dem, was ich sage. Verlass die Weisheit nicht, sie wird dich behüten. Liebe sie, so beschützt sie dich. Weisheit fängt mit Weisheit an. Erwirb sie dir, erwirb Verstand mit allem, was du hast. Schmiege dich an sie, dann wird sie dich erhöhen. Umarme sie, dann bringt sie dich zu Ehren. Sie setzt einen schönen Kranz auf deinen Kopf, eine prächtige Krone schenkt sie dir. Höre, mein Sohn, nimm an, was ich sage, dann mehren sich dir die Jahre des Lebens. Im Weg der Weisheit unterweise ich dich, ich leite dich auf ebener Bahn. Wenn du gehst, wird dein Schritt nicht gehemmt, wenn du läufst, dann stolperst du nicht. Halte an deiner Erziehung fest, verleugne sie nicht, bewahre sie, denn sie ist dein Leben. Komm nicht auf die Bahn der Gottlosigkeit, den Weg der Bösen betrete nie. Meide ihn, betritt ihn nicht, wende dich von ihm ab und gehe vorbei. Denn sie schlafen nicht, wenn sie nichts Böses getan, ihr Schlaf ist geraubt, wenn sie keinen zu Fall gebracht haben. Unrecht ist ihr tägliches Brot, Gewalt der Wein, den sie trinken. Doch der Pfad der Gerechten ist wie das Morgenlicht, es strahlt heller und heller bis zum völligen Tag. Der Weg der Gottlosen ist wie das Dunkel, sie wissen nicht, worüber sie gestrauchelt sind. Mein Sohn, achte auf meine Worte und hör mir gut zu. Lasse nicht aus den Augen, bewahre sie in Herz und Sinn, denn sie sind Leben für die, die sie finden, und Gesundheit für den ganzen Leib. Mehr als alles hüte dein Herz, denn aus ihm strömt das Leben. Entferne Unwahrheit aus deinem Mund, die Falschheit von deinen Lippen. Deine Augen sollen gerade ausschauen, dein Blick gehe nach vorn. Ebne die Bahn für deinen Fuß, damit du feste Wege hast. Biege nicht ab, weder rechts noch links. Halte deinen Fuß vom Bösen fern.